Wenn wir auf den dritten Adventssonntag heute schauen, so wird uns ganz deutlich das Wort Zeuge aufgefallen sein. Zeuge ist jemand, der etwas erzählt, sagt oder Vorbild ist. Man könnte auch sagen, ein Lehrer ist ein Zeuge. Und somit können wir sagen, es geht wieder darum, dass wir etwas lernen. Und das ist auch das, was, glaube ich, diesen dritten Adventssonntag besonders auszeichnet mit der Farbe Rosa, mit der Farbe der Freude, der Zärtlichkeit, der Hoffnung, dass wir etwas lernen können, dass Gott mit uns geht, uns Dinge erklärt, Gott mit uns geht und uns belehrt und unterrichtet. Und dieses Wort wollen wir uns heute besonders mitnehmen, das Wort Zeuge. Ein guter Lehrer erzählt von dem, was er gelernt hat, was er selber kann, was er selber durchgemacht, erfahren hat. Er ist ein Zeuge. Und wenn wir heute auf Johannes den Täufer schauen, und es geht hier um ein Selbstbild von Johannes, er wird gefragt, wer bist du? Dann beschreibt er uns, wo er steht, was sein Niveau ist. Wir können 3 verschiedene Ebenen erkennen, die es gibt im Glauben. Es ist ja schön, dass man im Glauben nicht nur auf einer naiven Ebene stehen bleiben muss, sondern Glaube hat eine immens weite Möglichkeit der Entwicklung. Das hat ja auch etwas mit Persönlichkeitsentwicklung zu tun. Sonst sind wir in der Psychologie. Psychologie lernen wir so lange, bis wir alles wissen. Und wenn wieder was Neues herauskommt, dann lernen wir das wieder. Und das ist es ja nicht. Glaube ist viel mehr. Glaube hat etwas mit Existenzial zu tun. Wo ich selbst mitgehen muss. Wo ich mich ganz verändere. Und diese 3 verschiedenen Stufen, die wollen wir uns anschauen. Die erste Stufe, die beschreibt uns Johannes der Täufer. Was ist diese erste Stufe? Es ist die Stufe, wo es um Entscheidung geht. Johannes der Täufer entscheidet sich, in die Wüste hinauszugehen. Er entscheidet sich, ein anderes Leben zu führen, als die anderen Juden in der damaligen Zeit gelebt haben. Die zweite und die dritte Stufe, die können wir von den Jüngern ablesen. Die Jünger, als sie sich entschieden hatten, mit Jesus zu gehen, haben sie gelernt von Jesus, haben gesehen, wie Jesus lebt, wie Jesus handelt. Sie ist die Stufe, wo es um Beziehung und Gebet geht. Es geht um die Gottesbeziehung und bei dieser Stufe geht es auch jetzt schon darum, dass man von sich selbst auf andere schaut, dass wir für andere beten, dass wir uns einsetzen für andere. Die erste Stufe ist die, wo man sich selbst kennenlernen muss, finden muss, suchen muss. Die zweite ist eben schon für andere da. Und die dritte Stufe
Es ist die Stufe des Gehorsams. Wir haben hier in diesem Wort das Wort hören, horchen. Gehorsam heißt auf Gott hinhören, sich von Gott führen lassen. Wir wollen uns diese 3 Stufen etwas genauer anschauen, damit wir verstehen, einerseits, wo wir selbst stehen. Sie werden immer wieder etwas durcheinander gehen, stimmt. Aber sie wollen uns Mut machen, dass wir weitergehen. Das ist ja das Schöne, dass wir eben Fortschritte machen können. In unserer Gesellschaft wollen wir ja viel lernen, wollen wir uns fortbilden, da gibt es viele Möglichkeiten. Ich kenne einige Leute, die nach dem Abschluss ihres Berufs den nächsten Beruf gelernt haben, gesagt haben, das kann ich jetzt, hat mir gedacht, ich möchte mich weiterbilden, ich möchte mich weiterentwickeln. Und im Glauben ist es auch schön, dass wir uns immer weiterentwickeln können, immer weiter wachsen können, immer freier werden. So wollen wir uns jetzt diese Hauptstufe, nämlich die erste, anschauen, wo es um Entscheidung geht. Johannes hat sich entschieden, in die Wüste hinauszugehen. Wie ist er auf diese Idee gekommen? In die Wüste hinauszugehen, wo es nichts gibt, wo man sich nicht bildet, wo man nicht Kontakte, Beziehungen baut mit anderen Menschen, wo man keine gescheite Nahrung, kein gescheites Haus und nichts hat. Damals, als Maria zu Elisabeth gewandert ist und als sie sich begegnet sind, Maria, die erfüllt war vom Heiligen Geist, ganz voll, ist ein Funke des Heiligen Geistes auf Elisabeth übergesprungen. Dieser Funke hat den heiligen Johannes inspiriert, erfüllt, mit einem gewissen Geistniveau, kann man sagen. Und dieser Heilige Geist ist auf ihm geblieben und hat ihn immer wieder geführt. Er hat den Heiligen Geist quasi gehört, sein Gewissen, seine Gedanken, vielleicht auch in Träumen, in Worten. Im Wort Gottes, das jeder Jude gelesen und gelernt hat, der das ernst genommen hat. Die kleinen Jungen und auch eigentlich die Mädchen mussten alle das Schema Israel können. Schon mit 3-4 Jahren lernen die Basics des Glaubens. Die mussten den Stammbaum aufzählen. Ich stamme von Georg und Hermine ab. Die stammen ab von Georg und Anna, Theresa und Josef und so weiter. Das mussten die kleinen Jungen alle aufzählen können, die Stammbäume. Bildung. Und Johannes ist ab einem gewissen Alter, wo er selbstständig sein durfte, bei den Juden gibt es ein gewisses Alter. Hier ist gerade ein liturgisches Buch vom jüdischen Riten und da wird beschrieben, dass ab 12 Jahren die Knaben eine gewisse Selbstständigkeit erhalten. Also zum Beispiel, dass sie Erbschaften übernehmen durften mit 12 Jahren, so Dinge. Und hier muss es auch ein Alter gegeben haben, wo Johannes der Täufer sich entschieden hat oder diese Freiheit gehabt hat von der Familie, in die Wüste hinauszugehen. Er hat auf den Heiligen Geist gehört und ist hinausgegangen, um sich selbst zu finden, sich selbst zu disziplinieren, zu bändigen, so ähnlich wie ein Pferd, ein Hengst, der gezähmt werden muss. So hat er das auch gesehen. Und wir wissen von wenigen Schilderungen, dass er gelebt hat von Heuschrecken und wildem Honig. Von einer dünnen Kleidung, Kamelhaarfell und einem Gürtel. So hat er gelebt, ganz kärglich, ganz arm. Und er war zufrieden damit. Er hat gegen das Negative gekämpft, das auch in ihm war. Dazu hat er den Heiligen Geist eingesetzt, den er im Mutterleib empfangen hat. Es ist die Phase der Entscheidung.
Was heißt das jetzt für uns? Wir alle stehen auf dieser Phase der Entscheidung. Wir müssen uns immer wieder entscheiden, Christ zu sein, als Christ zu leben, zu beten, in den Gottesdienst zu gehen, Wort Gottes zu lesen, eine gute Handlung, eine gute Tat, ein gutes Wort zu machen. Das ist anstrengend. Immer wieder merken wir, schlechte Gedanken sind in uns, schlechte Gefühle, ein schlechter Tagesdauer. Es geht uns irgendwie nicht gut. Wir müssen kämpfen. Wir müssen uns entscheiden. Und wir haben diesen Heiligen Geist erhalten. Durch Gebete. Und hier sind wir schon auf der nächsten Ebene, nämlich der Ebene der Beziehung zu Gott, des Gebets. Durch die Sakramente, durch das Gebet erhalten wir diese Fähigkeit, dass wir zu Gott eine Beziehung aufbauen können. Mit Gott sprechen können wie mit einem Freund. Und in diese Beziehung, wenn wir immer tiefer hineinkommen, wird unser Gebet immer stärker, vollmächtiger. Dann können wir beten für andere und befreien, um Heilung. So wie es die Jünger gemacht haben. 72 wurden hinausgeschickt. Sie haben Dämonen ausgetrieben, Krankheiten geheilt, Menschen, die resignativ und depressiv waren, befreit und so weiter. Sie sind zurückgekehrt und waren voller Freude, begeistert. Es braucht uns Menschen, uns Christen, dass wir diese Fähigkeit wieder freisetzen und beten für andere Menschen. Wie viel Leid, wie viele Schwierigkeiten, Probleme gibt es? Wenn ich die letzten Wochen zurückdenke, wie viele Anfragen und Anrufe ich bekommen habe von Menschen, die Hilfe brauchen, krank sind, depressiv sind, psychisch und so weiter. Ich kann das gar nicht annehmen, weil ich das nicht zeitlich schaffe. Und wenn ich dann hineinhöre in unsere Region, viel Leid gibt es. Es braucht uns, Gläubige, die wir beten für unsere Pfarrer, für die Nachbarn, auch wenn wir uns dann denken manchmal in KZ. Ja, wir brauchen Christen, die diese Zeitebene auch besonders einsetzen. Beziehung zu Gott, beten für andere. Die dritte Ebene, sie ist die Ebene des Hörens, des Gehorsams. Die erste und die zweite Lesung sprechen besonders davon. Sie ist die Ebene, die uns am meisten herausfordert. Wir merken wahrscheinlich manchmal, wie weit wir hier noch entfernt sind von dieser Ebene des Hörens. Wenn ich nur jetzt an mich selbst denke, Paulus beginnt hier mit dem Wort: Freut euch zu jeder Zeit. Naja, wenn ich jetzt daran denke, bis man so die letzten Wochen gegangen ist, da habe ich mir oft ermutigen müssen, dass ich mich gefreut habe. Aber jetzt mich bei einer schwierigen Situation zu ärgern und negativ zu sein oder zu freuen, hatte das mit Entscheidung zu tun. Auch wenn ich es nicht verändern kann. Aber ich kann meine Einstellung verändern. Wir wissen es aus dem Management, die Ermutigung und ein positives Team bringt viel mehr als Leute, die nicht wissen, um was es geht. Leute, die nur immer negativ und pessimistisch sind. Und das wissen wir aus der Psychologie, dass wir uns selbst blockieren, psychisch, wenn wir negativ sind. Und immense Kräfte freisetzen, wenn wir positiv denken. Das zweite Wort: betet ohne Unterlass. Das fordert mich auch andauernd. Ich muss auch immer wieder dran denken, ich sollte jetzt beten, ich sollte jetzt mit Gott sprechen wegen dem Problem. Was geht nicht und das funktioniert nicht und denen ist nicht so einfach. Immer wieder muss ich mich zurückholen und sagen, ich muss beten. Ich muss in Beziehung mit dem Herrn bleiben, dass ich nicht ins Negative hineingezogen werde. Das dritte: dankt für alles, denn das ist der Wille Gottes für euch. Ja, das ist auch manchmal ein Kampf. Für mich. Wenn man denkt, für das Schwierige, das Problem und für die schwierigen Menschen, was soll ich jetzt dann? Ja, und trotzdem ist es wichtig. Wie gesagt, die Einstellung ist es auch oft, einfach dankbar zu sein. Ja. So viel Gutes haben wir. Heute haben wir aufstehen dürfen, sind frei, wir haben ein gutes Frühstück wahrscheinlich gehabt.
Wir haben gute Leute um uns, mit denen wir gut können. So viele Dinge gibt es, wo wir Dank sagen können, wo wir in das Gute, in das Positive hineinkommen. Und auf diese 3 Stufen dürfen wir wachsen. Heute besonders, wo uns Johannes der Täufer lehren möchte, ein Zeugnis geben möchte, geh auch, entscheide dich für das Gute, geh mit Gott, wachse dort hinein. Das möchte uns Johannes der Täufer heute sagen, dass wir vorbereitet sind auf das Geburtsfest, wo Gott, Jesus, wieder ein wenig mehr in uns als Christen beleben möchte, uns als Christen lebendig machen möchte. So schauen wir auf Johannes den Täufer. Wir wollen ihn diese Woche mitnehmen in Gedanken. Er ist uns Zeuge, er ist uns Lehrer. Amen.